Die moderne Instandhaltung von Büromaschinen hat ihre Wurzeln in einem traditionellen Handwerksberuf. Auch die Abteilungen für die Reparatur von Schreib- und Rechenmaschinen im Betrieb Leipzig entstanden aus ehemaligen Handwerksbetrieben. Mit den alten Betrieben wurden auch alte Produktionsstätten und Bedingungen übernommen und zunächst zwangsläufig weitergeführt. Die alten Werkstätten befanden sich teilweise in Hinterhöfen und Wohnhäusern. Diese Bedingungen entsprachen nicht mehr den mit der zunehmenden Mechanisierung der Verwaltungsarbeiten steigenden Anforderungen an die Leistungen unseres Kundendienstes. Schon bei der Anlieferung der defekten Maschinen begannen die Unzulänglichkeiten, die sich bei der Lagerung fortsetzten. Die Arbeitsschutzbestimmungen konnten wegen der zu geringen Lagerkapazität nicht immer eingehalten werden. Die Lagerung der Maschinen an verschiedenen Orten, zum Beispiel im Keller und im Nachbarhaus, brachten für die Mechaniker zusätzliche körperliche Belastungen. Im Verlaufe eines einzigen Arbeitstages mussten solche Transporte wiederholt bis zu 3-mal durchgeführt werden. Da jedes Mal 2 Mechaniker beteiligt waren, entstanden erhebliche Verluste an produktiver Arbeitszeit. Trotz dieser zusätzlich geschaffenen Lagermöglichkeiten ließen sich oft wochenlange Annahmesperren für defekte Maschinen nicht vermeiden. Die Reparatur der Maschinen erfolgte unter beengten räumlichen Verhältnissen. Der Demontage schloss sich die Reinigung der Einzelteile und Aggregate in einem Benzinbad an, welches sich, ebenso wie die Werkstatt, in einem Wohnhaus befand. Durch die bei der Benzinwäsche entstehenden Dämpfe waren sowohl die Mechaniker als auch die Hausbewohner einer gesundheitlichen Belastung ausgesetzt. Die zur weiteren Instandsetzung benötigten Ersatzteile wurden durch die Mechaniker im Ersatzteillager abgeholt. Das brachte Wege- und Wartezeiten mit sich. Feuchte Räume bedingten oftmals Nacharbeiten an den Ersatzteilen, bevor sie eingebaut werden konnten.
Gleich unzureichend wie die Arbeitsbedingungen waren auch die Lebensbedingungen für die Kollegen. Nur durch Selbsthilfe war eine den Umständen entsprechende Pausenversorgung zu sichern. Da kein Speiseraum vorhanden war, musste das Essen am Arbeitsplatz eingenommen werden. Zum Umkleiden stand für je 3 Kollegen ein Spind zur Verfügung. Getrennte Umkleideräume für Kolleginnen und Kollegen gab es nicht. Auch das Heizen der Arbeitsräume und der dazugehörige Kohlentransport wurde von den Kollegen übernommen. Alle diese objektiven Erschwernisse erforderten zur Aufrechterhaltung des Kundendienstes viele unproduktive Arbeiten, die in ihrer Gesamtheit die Effektivität negativ beeinflussten. Eine Multimoment-Häufigkeitsanalyse an 10 Arbeitsplätzen wies zum Beispiel Gesamtverlustzeiten von über 30% aus. Diesen unhaltbaren Zustand galt es zu beseitigen. Deshalb beschloss die Leitung des Betriebes, eine ehemalige Rechenstation zu rekonstruieren und dem technischen Kundendienst zur Verfügung zu stellen. Und am Tag der Eröffnung des 9. Parteitages erfolgte die feierliche Schlüsselübergabe. Doch bevor an diesen neuen Arbeitsplätzen gearbeitet werden konnte, gab es viel zu tun. Denn es waren Abbruch- und Maurerarbeiten sowie Installationsarbeiten auszuführen. Dazu kamen noch die nachfolgenden Transport- und Aufräumungsarbeiten. Die Jugendlichen des Bereiches leisteten in freiwilligen Einsätzen fast 500 Aufbaustunden. Tatkräftige Unterstützung erhielten sie von ihren älteren Kollegen. Aber es ging nicht alles glatt. Fehlende Baukapazitäten führten zu Verzögerungen im Bauablauf. Andere Probleme brachte der Standort des neuen Werkstattobjektes. Verlängerte sich doch für viele Kollegen der Arbeitsweg erheblich. Kameradschaftliche Aussprachen, unterstützt durch die Genossen im Kollektiv und nicht zuletzt die gemeinsamen Interessen aller, führten zu einem guten Abschluss, der seine Würdigung in der Auszeichnung des WHO-Kollektivs fand. Hier finden Kunden und Mechaniker weitaus bessere Bedingungen vor. Täglich werden ca. 100 Maschinen zur Reparatur angenommen und zurückgegeben.
Die Zwischenlagerung erfolgt ordnungsgemäß und übersichtlich. Der körperliche Aufwand beim Transport der Maschinen hat sich wesentlich reduziert. Transportwagen und Aufzug erleichtern, besonders für die Kolleginnen, die Hilfs- und Nebenarbeiten. Die Ersatzteillagerung ist jetzt übersichtlich und qualitätserhaltend. Auch die soziale Betreuung der Kollegen hat sich wesentlich verbessert. Das kommt zum Ausdruck in einer modernen Küche mit gutem Angebot und einem großzügig gestalteten Speiseraum. Ein Frauenruheraum wurde geschaffen und gepflegte sanitäre Einrichtungen stehen zur Verfügung. Für die notwendigen Verwaltungsarbeiten, Beratungen und Kundengespräche ist ein ansprechender Raum vorgesehen. Einen wesentlichen Bestandteil der gesamten Rationalisierungsmaßnahme bildet die Turbulenzwaschanlage. Sie ist das Kernstück im komplexen System der Werkstattinstandhaltung. Der wesentlichste Effekt besteht in einem bedeutend verringerten Demontage- und Montageaufwand. Pro gereinigter Maschine werden 90 bis 120 Minuten Arbeitszeit eingespart. Darüber hinaus bringt die Turbulenzwaschanlage eine beachtliche Verbesserung der Arbeits- und Lebensbedingungen mit sich, da der Umgang mit feuergefährlichem und gesundheitsschädlichem Benzin entfällt. Und nicht zuletzt ermöglicht diese Anlage auch einen technologisch festgelegten Ablauf im Gesamtprozess der Werkstattinstandhaltung. Zunächst wird das Waschgut mit Pressluft von grobem Schmutz befreit und dann mit einem Hebezeug in den Vorweichbehälter transportiert. Hier erfolgt die Vorreinigung in einer alkalisch-wässrigen Lösung bei einer Temperatur von ca. 60 Grad. Zur Badumwälzung wird die Turbulenz eingeschaltet. Die Verweilzeit beträgt je nach Waschgut 1,5 bis 5 Minuten. In dieser Zeit werden vom Anlagenfahrer andere Arbeiten ausgeführt.
Im nächsten Arbeitsgang erfolgt die eigentliche Reinigung der Büromaschinen. Entsprechend der Besonderheiten der einzelnen Erzeugnisse wird eine manuelle Intensivbehandlung der Schwerpunktstellen mittels Handturbulenz oder auch Pinsel und Bürste durchgeführt. Zum Abschluss des Waschvorganges wird die Badturbulenz eingeschaltet. Die beim Waschprozess auftretenden Wasserdämpfe sind unschädlich. Im Spülbehälter wird die Maschine mit klarem Wasser gründlich abgespült, um Waschmittelreste zu beseitigen. Schließlich werden die Wasserreste mit Pressluft ausgeblasen und die Maschine zum Abtropfen abgestellt. In einem abschließenden Arbeitsgang wird die Maschine in ein spezielles Entwässerungsfluid getaucht. Hier erfolgt sowohl eine Wasserverdrängung als auch ein allgemeines Ölen des Waschgutes. Die Tauchzeit beträgt 3 bis 4 Minuten. Zwischenzeitlich wird eine zuvor gewaschene und getauchte Maschine von überflüssigem Entwässerungsfluid befreit. Nach abgeschlossenem Entwässerungsprozess wird die Maschine aus dem Tauchbad gehoben. Im Trockenraum wird die gereinigte Maschine eingelagert und nach 24-stündiger Verweilzeit der Werkstatt zur weiteren Bearbeitung zugeführt.
Mit der gezeigten komplexen Rationalisierungsmaßnahme wurde dem gesellschaftlichen Anliegen, den Forderungen von Partei und Regierung nach Verbesserung der Arbeits- und Lebensbedingungen der Werktätigen entsprochen. Weiterhin entstanden günstige Voraussetzungen zur Einführung industrieller Instandhaltungsmethoden, zum Beispiel des arbeitsteiligen Prozesses der Werkstattinstandhaltung von Büromaschinen, sowie die Rationalisierung der Arbeit. Die Steigerung der Arbeitsproduktivität keine Angelegenheit mit einmaligem Charakter sind, so wird auch diese Maßnahme weitergeführt, um den steigenden Anforderungen an den technischen Kundendienst und den künftigen Aufgaben gerecht zu werden. Gegenwärtig entsteht eine Werkstatt für die technische Betreuung von Erzeugnissen der Mikroelektronik. Hier und an anderen wichtigen Aufgaben beteiligt sich die Jugendbrigade des Bereiches mit Jugendobjekten und FJ-Aufträgen aktiv an den Rationalisierungsmaßnahmen unseres Betriebes. Die Summe aller effektivitätsfördernden Maßnahmen führten im Ergebnis gemeinsamer Anstrengungen seit der Inbetriebnahme des neuen Objektes im Jahre 1976 zu einer beachtlichen Steigerung der ökonomischen Kennziffern bei gleichzeitiger Verbesserung der Arbeits- und Lebensbedingungen.